Ja.
bin ich sehr engagiert erlebe, auch in der Sache, dass wir gemeinsam an einem Strang ziehen. Herr Landesrat, geschätzte Damen und Herren aus Unternehmungen, aus der Politik, aus der Wirtschaft. Ja, vor 25 Jahren, ich kann mich gut erinnern, habe ich an 2 Feiern teilnehmen. Und zwar 150 Jahre SBB und nachher kurz darauf auch 125 Jahre Vorarlberg fahren. Und wenn ich heute das Tagblatt gelesen habe, haben wir mir auch empfohlen, und sage und schreibe, die Reisezeit hat sich sozusagen von der Postkutsche oder von der Kutschenfahrt von 3 Stunden auf 45 Minuten reduziert, aber für 22,5 Kilometer. Das ist natürlich heute auch nur gerade eine wahnsinnig schnelle Reisezeit, aber für dort mal eine riesige Beschleunigung, die doch einen revolutionären Charakter hat.